ihr Lieben, willkommen zu einem neuen Video. Erstmal wollte ich noch sagen, es tut mir leid, dass erstmal lange keine Videos kamen. Wir hatten da so ein Problem, deshalb konnte ich keine Videos machen. Aber heute ist es so wieder ein Tag, das ist zwar mitten in der Woche, heute haben wir nämlich Mittwoch. Und ja, es tut mir echt leid, dass ich keine Videos machen konnte, deshalb mache ich heute eins. Aber ich habe heute was Cooles für euch. Und zwar Schleim. Eher gesagt Fluffy Schleim. Ich sag euch bei diesem Video, wie man das macht. Aber ich kann es nicht machen, weil die ganzen Zutaten habe ich bei meiner Cousine. Das haben wir zusammen gemacht. Und deshalb kann ich euch nicht zeigen, wie das geht. Aber ich schreibe euch nochmal die Zutaten in die Infobox. Und ja, ich zeige euch mal den Slime, wie der aussieht. Und am Ende sage ich auch nochmal die Zutaten. Oder vielleicht auch jetzt. Also so sieht das Slime aus. Ich habe einmal so einen blauen, das ist mehr so fluffy oder so. So Leute, ich habe die Kamera jetzt mal nach unten gelegt. Hier bin ich. Hier ist das Slime, dieser Slime. In blau ist der. Ich kann den mal ja mal so machen. Hier ist der. Und der ist echt cool. Und guckt euch den mal an, Leute. Wenn man ihn knetet, macht er solche Geräusche. Und dann sieht er auch so aus. Ich mache mal die Kamera hier hin, dass ihr das besser sehen könnt. So sieht der aus. Man kann ihn halt auch ziehen und ja, ich finde ihn einfach nur cool. Der ist mega. So sieht der aus. Man kann ihn ziehen, man kann ihn auch reißen. Manchmal klebt er, aber nicht immer. Und wenn er klebt, dann kann man das auch sofort wieder abmachen. Ich finde den Slime einfach nur cool. Ja, ich lege den nochmal hier hin, damit ihr euch den ein bisschen angucken könnt. Ich lege den mal hier so hin. Und ja, ich mache hier nochmal diese Packung auf. Dann habe ich erstmal so einen weißen Slime, sage ich mal. Ich hole den auch nochmal raus. So ein. Der ist halt so, den kann man auch so ziehen. Der ist zwar auch cool, aber jetzt auch nicht, dass ich sage, wow, das ist der beste. Aber der ist gut. Also er hat gesagt, cool. Wow, so halt sieht der aus. Also ich lege den Slime mal dahin. Warte, den lege ich mal da in die Ecke. Den lege ich mal hier hin. Man kann den hoffentlich sehen, ja. Dann habe ich hier noch so einen. Den habe ich einfach mit dem hier und roter Lebensmittelfarbe gemischt. Dann ist das entstanden. Und die finden ihn einfach nur mega cool. Alle machen diese Geräusche. Hier ist ein rosaner oder pinker. Den werde ich meiner anderen Cousine geben.
So sieht er aus. Ups, Entschuldigung. Und ich finde den einfach nur mega cool. Den kann man mehr so ziehen. Und dann habe ich noch den letzten. Den finde ich nicht so cool. Auch finde ich nicht so eine schöne Farbe. Aber den kann man so schön... Ja, der macht halt dieses schöne Geräusch. Und ja, so sieht der aus. So, Leute. So, das war's eigentlich mit dem Video. Mein Slime, die Slimes finde ich einfach nur alle mega cool. Und die kleben kaum, eigentlich. Und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr in dem Video einen Daumen nach oben gibt. Und wenn ihr noch nicht abonniert habt, dann könnt ihr das natürlich auch noch hier neben tun. Und ja, das war's mit dem Video. Ich habe euch ganz doll lieb. Und ja, bei 20 Likes, machen wir mal, oder bei 10 Likes, ja, bei 10 Likes mache ich noch ein Video, vielleicht mit meiner Freundin Sil und dann noch so ein Slime-Video. Und ja, Leute, das war's auch schon mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Hier sind nochmal meine ganzen Slimes. Und ja, ich würde mal sagen, tschüss.